Schau mal, Jochen, die haben da drüben ihr Essen in Pfannen serviert bekommen. Wie rustikal. Irgendwie charmant, oder? Da kommt der Kellner. So, servus, grüß Sie. Möchten Sie gern was bestellen bei uns? Servus. Ja, servus. Ja, mein Mann und ich, wir kommen gerade aus Düsseldorf für einen kleinen Wochenendtrip. Ja, insofern würden wir gerne zweimal die Schwanzhaxen nehmen. Zwo Schwanzhaxen, jawohl. Genau, mit zwei kleinen Bieren dabei. Ja, dazu gibt's natürlich a Moß, gell, is ja logisch. Wie bitte? Ja, genau, a Moß. Ja, gut, wenn das hier dazugehört, dann nehmen wir die Größe hier. Ja, müssen S' nemmen, es hilft nix. Ja, danke. Das finde ich schon ein bisschen assi, ne? Ist auch eher so Volk, was in so großen Gläsern trinkt. So, da haben wir das Essen. Ah, das wird Ihnen bestimmt schmecken.